In der Nacht. Ich gehe weiter mit Noah Amano. Mehr von dir. Jede Nacht. In der Nacht. Lupa-Film, Digga. Wer ist der Shebab? Noah Amano. Amano. Jushu. Okay. Den Plan, wohin ich gehe. Hab schon wieder durchgemacht. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Der Beste zur Zeit jetzt gerade. Der Beste heute bei Nice und Scheiß. Sehr, sehr stark. Der kam so unerwartet rein, Digga. Schreib mir in Instagram, Bro. Sehr stark. Lass mal weiterhören, Bro. Bis jetzt bin ich sehr gecatcht. Nice, nice. Sehr gecatcht. Sehr gecatcht. Seh mich im Nebel. Seh dich im Dunst. So viele Tränen. Gib mir die Schuld. Alle ist auf ewig. Nur nicht mit uns. Weißt du, was ist das? Das klingt jetzt noch gar nicht. Nein, das ist auch schon. Fängst du mich auf, wenn ich fall? Sag mir, bist du dann noch hier bei? Fühl mich ein, Suche nach Reit. Wer weiß, was morgen passiert? Ich hole dich ab in der Nacht. Weil nur du weißt, wie ich bin. Bin mit mir selber gefangen. Und nur du zeigst mir den Sinn. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Denn ich fliege durch die Nacht. Hab keinen Plan, wohin ich geh. Die Melo kommt mir aber bekannt vor. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Komm und sag mir, bist du wach? Wenn ich tanze ganz allein. Auf den Dächern meiner Stadt. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Kann sein. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Kann sein. Aber es ist trotzdem sehr krass. Sehr krass. Sehr krass. Meiner Meinung nach der krasseste. Ich fülle mich einsam, wenn ich wieder einfahr. Versink im Treibsand und dreh mich nur im Kreis. Mama, stopp. Wer hat das Video gedreht? Wer hat das Video gedreht? Ganz ehrlich, Bro. Der Einstieg. Er hat am Anfang irgendwas gesagt. Ich bin irgendwo und du bist nur im Dunst. Voll literalisch eingestiegen. Dass ich sofort drin war. Ich habe mir dieses Märchen vorgestellt. Aber Bruder, guck mal. Stimme pass. Stimme pass. Jaja. Fresher Junge. Stimme pass. Videokiller. Stimme pass. Ja, safe. Ja, safe. Da bin ich raus, Bruder. Das muss alle machen. Lass mal ganz hören, einmal. Ganz kurz, für die Leute, die noch Hoffnung haben. Er ist schon bereits gesigned. Ah, ehrlich? Universal schon. Universal. Auch wenn er noch ganz ist. Also, Instagram ist noch nicht so groß, aber er ist bei Universal. Aber man sieht bei dem so, wenn man theoretisch... Bro, schließ deinen Deal ab, meld dich. Bruder, ich sag dir allen. Bro, Kamel. Den nehmen, einfach 10 Millionen Klicks pro Song kaufen. Jeder nimmt's ab. Ich weiß nicht, wenn es so ein Ding ist. Nimm's ab. Mach's weiter. Guck. Du bist darin verloren, doch kannst nicht gehen, weil du mich brauchst. Boah. War lang nicht mehr zu Hause, weiß auch nicht, wohin ich lauf. Du bist wie mein Rausch. Bruder, das meine ich. Guck mal, scheiß auf Rhymes, Lines, dies, das. Wenn er zum Beispiel einleitet und sagt, Baby, mein Kopf ist nur Wüste. So, es ist ein kranker Dings, Bruder. Weißt du mal? Da ist nur noch Staub. Dies, das, das. Nur noch Rauch. Metaphorik. Die meisten würden jetzt aufhören. Er geht trotzdem weiter und sagt, Digger, meine Füße tun weh, weil ich so allein dahin gehe. Er zieht die Story weiter durch, sodass ich so im Film bin. Ja, Bilder angucken. Genau. Weißt du, was ich mein? Diese Bilder, diese ganzen Bilder, die wieder in den Kopf kommen. Wie im Kino. Also, Bruder, ich glaube, das, was er erreichen wollte, hat er geschaut. Safe, Bruder. Sehr, sehr nice. Lass einmal die Hook hören. Und, Bruder, das klingt nach heute. Das klingt nach heute. Modern, modern. Und die größte Stärke hat Shindy gesagt zu mir, er hat genau so gesagt. Bro, weißt du was? Die größte Stärke ist zu wissen, wann der Beat zeigt. Stopp. Gib ihm Zeit. Sag nichts. Der Beat muss ab. Genau so. Und der hat so bei der dritten Hook den Beat gelassen. Natürlich. Der muss atmen. Wie Georg, der Schuh, der atmet. Manchmal muss den auch atmen lassen. Baby, komm und hol mich raus. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Denn ich fliege durch die Nacht. Hab keinen Plan, wohin ich gehe. Hab schon wieder durchgemacht. Baby, gib mir bitte mehr von dir. Komm und sag mir, bist du wach? Wenn ich tanze ganz allein auf den Dächern meiner Stadt. Baby, gib mir bitte mehr von dir. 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 Sehr nice, Bruder. Also alles passt. Aussehen passt. Video passt. Stimme passt. Schauspielenden passen. Video ist krank. Sehr nice, Bruder. Sehr, sehr nice. Viel, viel Glück auf deinem Weg. Ich wünsche dir alles, alles Gute. Also, top. Hat uns sehr, sehr gefallen. Ich glaube, das ist ein Doppelsong. Achso, ehrlich, Digger. Ich glaube, jetzt kommt was Härteres, Bruder. Oh, oh, sie hat ihn enttäuscht. Der zweite Song heißt Bendo. Sie hat ihn enttäuscht. Weil, guck, jetzt kommt was Härteres. Uh, er wollte uns Versalität zeigen. Also, ich bin nicht so. Ich bin nicht so eine. Er sagt ja nicht, dass er Gras tickt. Inshawa, nicht so. Nein, Talent ist trotzdem da, auch wenn er Gras tickt. Oh, Digger, der schafft es einfach. Wir sind fly, wie du siehst. Hängen im Kiez jeder Kerl aus. Diese Triolen ficken alles, Bruder. Ich bin zufrieden, wenn jemand sagt, ich bin stolz. Hab nur Leute, die mich lieben oder Feinde vom Erfolg. Sie sagen, dass sie schießen, aber haben keine Glock. Egal wie viele Krisen, hängen 18 Mal im Block. Bruder. Er macht es immer so. Er lässt du als Beat kommen und dann fickt er dich. Mit seiner Hook. Nice, Bruder. Soll ich sagen? Nice, nice. Wir haben genug, genug Sprenger, Bruder. Er sagt, service auch nicht. Viel Erfolg, Bro. Sehr, sehr nice. Wenn du irgendwann 15 Millionen Streams hast, werde ich sagen, ich hab's prediktet. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.